Ich bin hier auf dem Kantler Friedhof an der Gedenkstätte für die Gefallenen des Ersten und Zweiten Weltkriegs. Hier auf den Bronzetafeln sind alle Namen der Soldaten der im Krieg Gefallenen verzeichnet. Und hier stehen 110 kleine Sandsteinkreuze. Darauf sind die Namen derer festgehalten, die auf einem Sanitätsplatz ganz hier in der Nähe an den Folgen ihrer Kriegsverletzungen verstorbenen. Die Ukraine geht in ihren 4. Kriegswinter. In Israel, im Gazastreifen, herrscht noch lange kein Frieden. Im Sudan geschieht ein Völkermord. Und in vielen anderen Gebieten dieser Erde herrscht auch Krieg. Ich weiß, dass es auf diese Fragen von Krieg und Frieden niemals eine einfache Antwort geben kann. Die Sachlage ist viel zu komplex. Ich weiß auch, dass einem Frieden oftmals ein sehr schmerzhafter Kampf vorausgeht. Frieden schaffen ohne Waffen, ja, das will ich auch von ganzem Herzen. Und doch weiß ich, dass es so oft nicht möglich ist. Ich kenne die guten Gründe, die zu den erhöhten Rüstungsausgaben geführt haben. Ja, und ich weiß auch um die aktuelle Diskussion einer erneuten Einführung einer Wehrpflicht bei uns in Deutschland. Ich weiß auch, dass ich festhalten möchte an einem Gott des Friedens. Ich glaube von ganzem Herzen, dass in Gottes DNA der Frieden ganz tief eingeschrieben ist. Ich kann mir keinen anderen Gott vorstellen als einen Gott des Friedens, der Frieden für uns Menschen hier auf der Erde will und der mit uns leidet, wenn uns das nicht gelingt, den Frieden herzustellen. Ja, und ich weiß auch, dass ich an diesem Gott dranbleiben will, dass ich nicht aufhöre, zu ihm zu beten, für Frieden auf der Welt, im Großen, aber auch im Kleinen. Herr, mach mich zu einem Werkzeug deines Friedens, dass ich liebe, wo man hasst, dass ich verzeihe, wo man beleidigt, dass ich verbinde, wo Streit ist, dass ich die Wahrheit sage, wo Irrtum ist, dass ich Glauben bringe, wo Zweifel droht, dass ich Hoffnung wecke, wo Verzweiflung quält, dass ich Licht entzünde, wo Finsternis regiert, dass ich Freude bringe, wo der Kummer wohnt. Herr, lass mich trachten. Nicht, dass ich getröstet werde, sondern dass ich tröste. Nicht, dass ich verstanden werde, sondern dass ich verstehe. Nicht, dass ich geliebt werde, sondern dass ich liebe. Denn wer sich hingibt, der empfängt. Und wer sich selbst vergisst, der findet. Wer verzeiht, dem wird verziehen. Und wer stirbt, der erwacht zum ewigen Leben. Amen.